Hat dich wieder irgendjemand gehänselt? Womit denn? Keine Ahnung. Stummelchen? Nein. Fragst du zum Lesen immer ne Brille? Müsste ich eigentlich. Das sieht gut aus. Echt? Ja, wenn ich's dir sagen. Ich glaube, ich nehm' zwei von deiner Sonne und zehn von der Sonne. Denkst du, ich bin ne Schwuchtel? Spielt keine Rolle, was ich denke. Du brauchst nicht weiter zu lügen, Jamie. Stee, sie weiß es. Tre giornate im Hansi. Sollte. Chao! Meine Ohr-aber-masch. Ich mag ihn nicht mehr. Sie müssen fünf Jahre bei mir sein. Seih es nicht gut aus. Spiel ich mal? Es ist ein schönes Ding. Bis zum nächsten Mal. Ciao! Wir wünscht viel mehr.